Stattdessen erreicht der Dorfbewohner die Reihen der Fackelträger, nur einen Steinwurf weit von dir entfernt. Eine Frau tritt aus der Reihe hervor und rammt ihren Dolch in seinen Hals. Der Rest deiner Kameraden jubelt, Zorn, Erinnerung und blutrünstiger Triumph kochen in dir hoch. Ihr alle seid aus einem Grund hier, ihr seid hier, um die Verräter aus Kaltmorg zu bestrafen. Die nächsten paar Stunden sind in Farben getränkt, die kräftiger sind als das Leben selbst. Du richtest deine Fackel gegen alles, was steht, und dein Schwert gegen jeden, der läuft. Es ist, als würde Magran selbst dir ins Ohr flüstern und deine Hand leiten. Dein Zorn ist durch die Erschöpfung fast abgekühlt, als du ein Haus am Rand der Stadt erblickst. Eines der wenigen Gebäude, die noch nicht niedergebrannt wurden. Es ist flankiert von knorrigen Fichten und die Tür ist gelb bemalt. Gelb, die Blüte des Sonnenaufgangs. Die Haarfarbe deines Sohns, die Farbe der Feigheit. Plötzlich rennt jemand von hinten in dich hinein. Es ist ein Mann. Du erkennst ihn von der Reise nach Kaltmock, aber du erinnerst dich nicht an seinen Namen. Er knurrt dich an, rasend vor blindem Zorn. Dir wird klar, dass er dich für einen Dorfbewohner hält. Du schlägst das Fenster ein und steuerst deine Fackel hinein. Der andere Mann hat sich abgewandt. Du glaubst, in dem Haus ein Kind kreischen zu hören. Aber der Lärm um dich herum ist so laut, dass du dir nicht sicher sein kannst. Hamke erschaudert, als du dich aus seinen Erinnerungen zurückziehst. Deine Augen weiten sich vor Schuld und Furcht. Spuck es aus, Talisa. Was hast du gesehen? Ihre Füße stehen regungslos im Schnee, doch ihre Glieder zucken und baumeln. Er hat dein Haus niedergebrannt, er ist nicht für das Schicksal deiner Familie verantwortlich. Es ist nicht so einfach. Erspar mir diesen Haufen dampfende Pferdescheiße. Du hast in die erbärmlichen Abgründe seiner Seele geblickt. Sag mir, was du gesehen hast. Sie macht einen Schritt auf dich zu, seltsam unbeholfen. Hitzeflecken blitzen auf ihrem ganzen Körper auf. Der Schnee um ihre Füße herumschmilzt. Ja, eigentlich sollten wir die Wahrheit sagen. Er hat die Fackel reingeworfen. Ja, er hat dein Haus niedergebrannt. Sie starrt Hamke an. Du hörst nur einen surrenden Mechanismus in ihrer Kehle, aber Hamke neigt sich näher zu ihr. What did you say? Was hast du gesagt? Sein Mund zittert. Wie hat es sich angefühlt? Die Fackel in der einen Hand, in deiner Hand, die Klinge. Wie haben sie sich angefühlt? Ein wilder, unmenschlicher Schrei hallt aus der bizarren Maschinerie ihrer Kehle hervor. Er lässt Hamke und seine Gefährten in die Knie gehen und in Panik aufschreien. Zahnräder quietschen und knarren, als sie auf sie zustürzt. Okay. Ich hätte einen Safe machen sollen. Versteht, dass du das jetzt meinen Ruf bei Stalwart? Einer ist entwischt. Ich habe ihn Hamke gesehen. Ich habe gesehen, wie er das Haus der Teufel von Kargen in Brand setzt. Ich habe ihn davon berichtet und wir haben ihn getötet. I'd be glad to. So, war es das, was du jetzt wirklich wolltest? Steuern eingetrieben. Mhm. Almost 15 years I've been looking for him. Seit fast 15 Jahren suche ich nach ihm. Sie wirkt stark geradeaus, als du dich näherst. Die schwarzen Mummen ihrer Augen sind auf einen Punkt in der Ferne fixiert. Ihre Essenz wirbelt und strudelt, sie ist in Gedanken versunken. All that fretting and wondering. And the deed's over in less time than it takes to tell. Solange ich habe ich gewartet, geplant, gesucht und dann ist es in Sekunden vorbei. Wie geht es dir jetzt? Nichts sagt sie nichts. Du hörst nur das dumpfe Klicken irgendeines Bauteils in ihrer Brust. I killed a lot of folk in my time. Felt their blood slick in my hands, smelled their flesh as it burned. Ich habe schon viele getötet. Ich habe ihr Blut nass an meinen Händen gespürt, habe ihr brennendes Fleisch gerochen. Sie hält ihre Hände vor sich, während sie zucken und zittern. And I always used to imagine what it would be like to have Harmka under my knife, feeling his breath come hot and fast, smelling the fear ooze out of him. Und ich habe mir vorgestellt, wie es wäre, Hamke unter meiner Klinge zu haben, seinen Atem zu spüren, heiß und schnell zu riechen, wie die Furcht aus ihm heraustrieft. Und? Couldn't feel a thing. His fading pulse weren't no more than a patter of rain to me.
Ich habe ihren Geist gespürt. Sein schwinder Puls hat mir nicht mehr bedeutet als das Plätschern des Regens. Sie zuckt die Schulter und lässt die Arme klappernd fallen. Was soll das heißen? This body, it weren't made for feeling. Gouging my fingers into Harmka's wasting flesh, his screams just buzzing in my skull. Dieser Körper wurde nicht zum Fühlen gebaut, meine Finger in Harmkas verwesendes Fleischspuren, seine Schreie nur ein Brumm in meinem Schädel. Sie öffnet und schließt ihre Augen mit blitzschnellen Bewegungen. All it did was remind me. Es hat mich nur daran erinnert, an was? That this is a madman's fever dream. Like a prison. But no, because in a prison, you lay your head down and you feel the straw soft beneath you. Your flesh prickling in the cold, black bread crumbling on your tongue. Das alles der Fiebertraum eines Wahnsinnigen ist. Wie ein Gefängnis, nein, denn in einem Gefängnis legt man sich hin und spürt das weiche Stroh unter sich. Man spürt die Kälte der Zelle, man spürt, wie das Schwarzbrot auf der Zunge zerfällt. Sie hält ihre Arme vor sich und dreht sie, während sie die Inschriften auf ihrem Handrücken mit Entsetzen und Erstaunen betrachtet. Kannst du dich nach 13 Jahren nicht daran gewöhnen? Dein Körper hat auch einzigartige Stärken und Vorteile. Ich bitte dich, so schlimm kann es doch nicht sein. Schmerz und Freude lenken nur ab. Du kannst froh sein, ohne sie zu leben. Du hast recht, es klingt wirklich grauenhaft. I still dream I'm folk. I wake up some mornings wondering why I can't feel the floor beneath me. Thinking I must have fallen and gone crippled. Ich träume immer noch, dass ich wie früher bin. Manchmal wache ich morgens auf und erschrecke, weil ich den Boden unter mir nicht fühle. Dann frage ich mich, ob ich nach einem Sturz gelähmt bin. But then I lift my head, see a bronze corpse stretching out in front of me. Aber dann hebe ich meinen Kopf und sehe eine bronzene Leiche vor mir. Sie senkt den Kopf, ein Zittern durchfährt sie. Ah, zumindest bist du am Leben, das ist doch etwas. Es tut mir leid, dass du das durchmachen musst. It's not pity I want, it's a choice. Ich will kein Mitleid, sondern eine Wahl. Sie zieht sich von dir zurück. I dream too of what Galvino did that night. Those moments. I'd endure another cold morn if it had spared me this fate. Ich träume auch davon, was Galvino in jener Nacht getan hat. Diesen Augenblicke. Ich würde Kaltmoch auch einmal dulden, wenn es mir dieses Schicksal ersparen würde. Sie reibt die Hände aneinander und fährt ihre Schmiedenähte mit den Fingerspitzen nach. Was genau ist passiert? After I got caught in Stalwart. They'd locked me in a little house by the inn, the old mayor and his cronies. Das war, nachdem man mich in Kaltmark erwischt hatte. Sie hatten mich in ein kleines Haus beim Gasthaus gesperrt. Der alte Bürgermeister und seine Schergen. Sie neigt den Kopf, weil sie sich daran erinnert. When a crowd of them came for me in the dark of night, I was only surprised it had taken them so long. Als sie mitten in der Nacht kamen, um mich zu holen, eine ganze Gruppe, war ich nur überrascht, dass sie so lange gebraucht hatten. Sie zögert. Only they didn't march me to no gallows. No. They snuck me to another house on the edge of town, real sneaky-like. That's where I met Galvino. Nur führten sie mich nicht zum Galgen. Nein, sie brachten mich in ein anderes Haus am Stadtrand, ganz still und heimlich. Dort bin ich Galvino begegnet. Sie hebt den Kopf, ihre schwarzen Augen glänzen. Er lebte damals in Stalwart. True enough. This was before the locals gave him the boot. Still weren't a popular fellow, though. Oder war, das war bevor die Einheimischen ihn verjagt haben, aber beliebt war er nicht. He was fiddling with some machinery in his workshop. Had his sleeves rolled up, even though it was cold enough to see your breath. Er spielte in seiner Werkstatt an irgendeiner Maschine herum. Er hatte die Ärmel hochgerollt, obwohl es so kalt war, dass man seinen Atem in der Luft sah. Never actually looked at me until he started fitting some copper helmet over my head. Er hat mich kein einziges Mal angesehen, bis er anfing, einen kupfernen Helm auf meinen Kopf zu befestigen. By that time, the mayor's goons had me trussed up good and tight. Galvino was having himself a grand time barking orders at that lot. Die Schergen des Bürgermeisters hatten mich da schon gefesselt. Galvino gesoss es, ihm Befehle zu erteilen. Was hat der Bürgermeister damit zu tun? He had agreed to hand me over to Galvino for an experiment. Er hatte sich ja bereit erklärt, mich Galvino für ein Experiment zu überlassen. Sie machte eine zornige Geste mit der Hand, als sie das Wort sagt. Metall blitzt auf. Claimed it was a fair punishment, but the town folk weren't too pleased with being denied their stone pitching. Er sagte, es wäre eine gerechte Bestrafung, aber die Bürger waren nicht sehr erfreut, dass ihnen die Steinigung entgehen sollte. Sie verschränkte die Arme und nickte. Didn't help that they heard the jangle of copper in that deal. In the end, that's what sent Galvino and the old mayor packing. Es hat nicht geholfen, dass bei dem Geschäft auch noch Kupfer die Hände gewechselt hat. Das war letztlich, was Galvino den alten Bürgermeister den Kopf gekostet hat. Verstehe. So, while Galvino's fastening that helmet over my head and them copper bands around my arms, I'm starting to look at his contraption. And that's when I see it. Während Galvino also diesen Helm auf meinem Kopf befestigte und diese Kupferbänder um meine Arme legte, betrachtete ich sein Gerät. Und da sah ich ihn.
Ihre schwarzen Augen sind auf einen undefinierten Punkt in der Ferne fixiert. Ihre Essenz wird It's this metal suit strapped into the machine, just like me. A cold, dead-eyed thing, all done up with fancy carvings and such. Diesen metallenen Anzug an die Maschine gefesselt, genau wie ich. Ein kaltes Ding mit toten Augen, verziert mit aufwendigen Mustern. Sie zittert, ihre Gelenke knarzen. Wusstest du, was sie vorhat? I had this terrible cold feeling in my gut, but I still couldn't figure. Ich hatte dieses schreckliche eisige Gefühl im Magen, aber ich wusste nicht warum. Sie schüttelt den Kopf. I start asking Galvino and the rest of them what's going on, but they're too busy to answer. Ich fragte Galvino und die anderen, was vor sich geht, aber sie waren zu beschäftigt, um mir zu antworten. Then suddenly, they're waiting, staring at me with that fixed, horrified look, but they ain't watching me. They're watching for something to happen. Dann plötzlich warten sie. Sie starren mich mit diesem regellosen, entsetzten Blick an. Aber sie beobachten mich nicht. Sie warten auch, dass irgendwas passiert. Ihre Augen flackern. Sie rollen und kratzen in ihrem Kopf herum. Galvino tells the woman nearest the machine to flip the handle. Galvino sagt der Frau neben der Maschine, sie soll den Hebel umlegen. And then, just pain. Being torn apart every which way, feeling my soul peeled from my body. Und dann nur noch Schmerzen. Ich wurde in alle Richtungen gleichzeitig gerissen. Ich spürte, wie meine Seele von meinem Körper abgeschält wurde. Ihre Glieder zucken und zittern. Sie hält in und wartet, bis ihr Körper wieder still ist. By the time I came to, I couldn't feel a thing. Just this dull, distant sort of ache. Als ich aufwachte, konnte ich nichts spüren, nur ein stumpfes, fernes Ziehen. Ich hörte den alten Mann lachen und plaudern. Plötzlich merkte ich, dass er sich über mich beugte, mit hungrigen Augen auf mich hinabblickte. Ich versuchte zu schreien, versuchte nach ihm zu schlagen. I think that was when I knew. Ich glaube, da wusste ich es. Sie schüttelt den Kopf. Wie kann man jemandem so etwas antun? I reckon I'm the wrong person for that sort of question. But if it cools your conscience, Galvino didn't get off easy. Da fragst du wohl die Falsche, aber wer ist dein Gewissen beruhigt? Galvino ist nicht ungeschoren davongekommen. The rest of Stalwart didn't take kindly to having a killer in their midst. Nor to seeing their mayor and the army Valians strike a secret deal. Die Bürger von Stalwart waren nicht erfreut darüber, eine Mörderin in ihrer Mitte zu haben, oder darüber, dass ihr Bürgermeister und der mürrische Valianer eine geheime Abmachung getroffen haben. They drove Galvino out, destroyed a fortune in machinery, and wrote a letter to the academy in Salona, ruining what was left of his name. Sie haben Galvino vertrieben, ein Vermögen an Maschinen zerstört und einen Brief an die Akademie in Salona geschrieben, der auch noch den letzten Rest seines Rufes ruinierte. Still, he's lucky he didn't get a pelting. Trotzdem, er hatte Glück, dass er nicht mit Steinen beworfen the wurde. Old mayor fled too, and Stalwart's been as snug and cheery as ever. Der alte Bürgermeister ist auch geflohen. Seitdem ist Stalwart alles eitel Sonnenschein. Nachdem wir uns jetzt um Harmke gekümmert haben, warum bleibst du noch hier? You're better company than Galvino. Ich ziehe deine Gesellschaft hier von Galvino vor. Sie sagt es wie nebenbei neckend, aber sie blickt weg und spielt an einer Niete herum. Been a while since I were out in the world. Guess I'm keen on seeing more of it. Even if I'm stuck with a bleeding heart. Es ist eine Weile her, dass ich in der Welt unterwegs war. Ich will einfach wohl mehr von ihr sehen. Auch wenn ich mich dazu dir Gutmensch anschließen muss. Anyways, I've been wondering about that fortress. Wie dem auch sei, ich habe über diese Festung nachgedacht. Sie blickt wieder fort und dehnt ihr Handgelenk. Du kannst Batterie, was ist damit? Du bist ungewöhnlich schüchtern. Sie ist stumm auf ihr quietschendes Gelenk konzentriert. Here everyone thinks it'll have just the thing they need. Fast alle glauben, dass sie dort finden, was sie brauchen. Sie zählt an ihren Fingern. Those villagers wanted to fix up their brook downtown. Diese Dorfbewohner wollen, dass sie ihre jämmerliche Stadt rettet. Galvino always thought it carried some great secret of Animanson. And all them adventurers came looking for fancy gear. Galvino glaubte, dass sie ein großes Geheimnis der Beseelung birgt. Und all diese Abenteurer kamen auf der Suche nach Schätzen. Was hattest du gehofft zu finden? I don't know. Something to help me feel. Or forget. Effigy's eyes, maybe just something new. Ich weiß nicht, etwas, das mir hilft zu empfinden oder zu vergessen. Beim Bilden ist vielleicht etwas, einfach etwas Neues. Die Spitzen ihrer metallischen Finger klacken aneinander. I just figured, with those dwarves being expert smiths and all, maybe they had something to unmake me. Put me back into my body. Ich dachte mir nur, wo die Zwerge durch solche Meisterschmiede sind, vielleicht haben sie etwas, um es rückgängig zu machen. Mich wieder in meinen Körper zu stecken. Vielleicht finden wir doch noch etwas. You really think so, huh? Du glaubst, das glaubst du wirklich, hm? Ain't like you to blast hot air. Das glaubst du wirklich, oder? Hm, sieht dir nicht ähnlich, heiße Luft zu verbreiten. Will dich etwas fragen. Das ist alles. Okay. I'm here. Hat das jetzt meinen Ruf mit Stalwart verschlechtert? Nein. Dann erstmal zurück nach Stalwart.
speichern und einen Cut machen, würde ich sagen. Dann geben wir die beiden Kopfgeldquests ab mit der nächsten Folge. Und dann haben wir wohl keine andere Wahl. Ich überlege noch, ob ich jemanden vergessen habe. Vielleicht fällt mir noch jemand ein. Aber grundsätzlich habe ich jeden abgeklappert. Mal gucken. Dann werden wir die Zwergin wohl erwecken müssen. Aber gut, jetzt speichern wir erst einmal. Das wäre jetzt 46. Speichern. Und da sehen wir uns gleich wieder.